Eines der Probleme Europas ist, dass es einfach zu groß ist. Vielen Menschen fällt es schwer, sich mit multinationalen Institutionen zu identifizieren. In einigen Ländern besteht noch nicht einmal ein nationaler Zusammenhalt. Immer mehr Menschen ziehen sich stattdessen in ihre Regionen zurück. Ist kleiner manchmal besser? Wir stellen jetzt unsere Fragen an Danuta Hübner, die Vorsitzende des Ausschusses für regionale Entwicklung im Europaparlament. Willkommen, Frau Hübner. Sie stammen aus Nisko. In welcher Region Polens liegt das? Das liegt im Südosten Polens. Heute heißt es Podkarpatsche. Als ich geboren wurde, hatte es noch einen anderen Namen. Okay, hier kommt unsere erste Frage bei iTalk. Ich bin Ajar aus Brüssel. Die polnische EU-Ratspräsidentschaft ist gerade zu Ende gegangen. Ich würde gern wissen, was Polen unternommen hat, um Europa aus der Finanzkrise zu helfen. In ein, zwei Sätzen, wie hat Polen geholfen? Polen hat Europa zusammengehalten. Es hat verhindert, dass ein Europa der zwei Geschwindigkeiten entsteht. Das ist, denke ich, der wichtigste Beitrag. Wie genau? Mit welchen Maßnahmen? Polen war immer gegen die Idee, dass die Eurozone separat entscheidet und handelt. Nun werden wir gemeinsam über die Zukunft beraten. 17 der 27 Staaten werden über eigene Themen abstimmen, aber Europa wird zusammenbleiben. Sind viele Polen dafür, den Euro einzuführen? Die meisten waren für den Euro, jetzt zögern viele. Aber mehr als 80% sind froh, in der Europäischen Union zu sein. Okay, die nächste Frage zu Europa hier bei iTalk. Ich bin Claudia, ich bin polnischer Herkunft. Ich lebe hier in der Europahauptstadt Brüssel und ich frage mich, warum viele Polen europaskeptisch sind. Das gleiche Thema. Ich bin der anderer Meinung. Umfragen zeigen, dass es in Polen eine starke Unterstützung für Europa gibt. Dennoch hat sich Enttäuschung breit gemacht. Als Polen der EU beitrat, waren viele Bürger begeistert. Heute sind sie enttäuscht. Wissen Sie, die letzte öffentliche Umfrage zeigt, dass heute mehr Polen die europäische Idee unterstützen als noch im Jahr 2004. Ich denke, wir sind für Europa und froh über alles, was uns die EU gibt. Was einige skeptisch sehen, ist der Beitritt zur Eurozone. Okay, weiter zur nächsten Frage, diesmal nicht zu Polen. My name is Silvio Ivicic. I'm a Croat living in Belgium. But I have a question regarding my homeland, Croatia. Ich heiße Silvio, ich bin aus Kroatien und lebe in Belgien. Ich habe eine Frage zu meinem Heimatland. Kroatien steht kurz vor dem EU-Beitritt. Welche Politik wird die Union in Südosteuropa verfolgen? Gibt es Pläne, Kroatien Mittel aus EU-Fonds zur Verfügung zu stellen, um den Lebensstandard zu verbessern? Und wird es Förderprogramme für andere Länder geben, die der EU beitreten? Wie sieht es da aus, Frau Hübner? Werden Sie Gelder locker machen? Ich muss sagen, ich bin sehr froh, dass Kroatien dabei ist. Der Vertrag ist unterschrieben und im Jahr 2013 wird Kroatien der 28. Mitgliedstaat der EU. Bereits in der Annäherungsphase hat das Land schon von diversen Instrumenten profitiert. Was heißt das genau? Das heißt, dass Kroatien Geld bekommen hat und damit weitere Fördermaßnahmen vorbereitet wurden. Aber haben wir in Krisenzeiten denn überhaupt Geld für neue EU-Länder? Wir haben doch noch nicht einmal genug für unsere eigenen Regionen. Das stimmt so nicht. Wir bedienen uns jetzt aus einem Budget, das bereits vor Jahren festgelegt wurde. Derzeit handeln wir neue Budgets aus und das gestaltet sich natürlich schwieriger. Es gibt Mitgliedstaaten, die die Gelder kürzen wollen. Sie sind für eine Konsolidierung. Wir dürfen aber nicht vergessen, dass Europa Wachstum braucht, dass das EU-Budget lediglich ein Investitionsbudget ist und dass wir auf weitere Fonds angewiesen sind. Und wenn Kroatien in weniger als 2 Jahren der EU beitritt, wird es wie alle anderen Mitglieder profitieren. Okay, eine weitere Frage an Danuta Hübner. Madame Hübner, bonjour. Jean-François, de nationalité belge. Hallo, Frau Hübner. Jean-François, Nationalität belgisch. Sind Arbeitskräfte aus den östlichen Ländern billiger als Arbeiter aus westlichen Ländern wie Frankreich oder Belgien? Mich interessiert, was Sie darüber denken. Vielen Dank.
Der polnische Klempner war in der Vergangenheit ein großes Thema. Wie steht es um die Lohnunterschiede? Zunächst muss ich sagen, dass alle Polen sich heute frei bewegen und dort arbeiten können, wo sie möchten, also überall, wo Arbeitgeber polnische Kräfte einstellen. Das ist die eine Sache. Natürlich liegen die Löhne in unserer Heimat weit unter denen anderer Mitgliedstaaten. Das liegt am Entwicklungsniveau. Das Bruttoinlandsprodukt Polens beträgt gerade mal 55% des europäischen Durchschnitts. Was kann auf regionaler Ebene getan werden, um die Unterschiede aufzuheben? Es gibt keinen anderen Weg, als zu wachsen. Mit mehr Wachstum werden auch die Löhne steigen. Solange unsere Produktivität niedriger ist, solange wir weniger herstellen, solange wird das Lohnniveau niedriger sein. Doch wir hoffen, dass sich Polen in den nächsten Jahren schnell entwickelt und dass die Menschen dann auch mehr verdienen werden. Okay, nächste Frage hier bei Euronews und iTalk. Hallo, ich bin Miriam. Mein Name ist Miriam. Ich komme ursprünglich aus Lettland, bin in Brügge geboren und in einem internationalen Umfeld aufgewachsen. Meine Frage ist, wann wird es in Europa endlich eine soziale Union geben? Ich spreche über Sozialabsicherung, Gehälter und so weiter. Das könnte viel sinnlose Rivalität verhindern. Das zou ook heel veel deloyale concurrentie vermijden tussen de verschillende landen in Europa. Dank u wel. Das ist eine berechtigte Frage. Wie kann Regionalpolitik zu mehr Gleichheit und Gerechtigkeit beitragen? Wir dürfen nicht vergessen, dass Sozialpolitik meistens noch eine nationale Angelegenheit ist. Europa hat da nicht viel zu sagen. Wir arbeiten aber daran und Europa bekommt immer mehr Befugnisse. Ich denke, ausschlaggebend ist immer das Entwicklungsniveau eines Landes. Regionalpolitik kann das Wachstum beschleunigen und eine Basis schaffen, um Ungleichheiten zu reduzieren. Zu einem großen Ausmaß bestimmen das noch die nationalen Regierungen. Europa kann dem Land dann helfen, weiterzuwachsen. Außerdem regelt Europa bestimmte soziale Gesetze und das ist sehr wichtig für uns. Okay, eine letzte Frage in dieser Ausgabe von iTalk. Guten Tag, ich heiße Konstantin und komme aus Rumänien. Wie gedenken Sie, die regionale Entwicklungspolitik und die langfristige gemeinsame Entwicklungspolitik im Bereich Landwirtschaft abzustimmen? Umweltthemen, Regionen? Da gibt es viele Punkte. In der Regionalpolitik haben wir ganz klare Vorschriften. Wir müssen umweltfreundlich und energiesparend investieren und wir müssen unsere Rohstoffvorkommnisse optimal nutzen. Dabei müssen wir natürlich Umweltgesetze respektieren und davon gibt es in der EU viele. Und wir investieren viel in Klimaprojekte und zwar in allen Regionen Europas. Eine letzte Frage noch. Die Welt formiert sich immer mehr zu großen Blöcken. China, Amerika, Europa. Macht es da Sinn, wenn wir uns auf einzelne Regionen konzentrieren und auf die regionalen Unterschiede? Viele Lösungen für globale Herausforderungen finden sich auf nationaler Ebene in allen möglichen Bereichen. Im Bereich Energieeffizienz zum Beispiel müssen wir regional handeln, etwa Entscheidungen über den Transport innerhalb der Städte treffen. Und genau aus diesem Grund müssen wir immer auf dem Boden bleiben. Vielen Dank. Danke für Ihre Fragen an Danuta Hübner und bis zum nächsten iTalk hier aus dem Europaparlament in Brüssel.